Also vorhin, wo der Satz dann gesagt wurde, ich kann es fast nicht sagen, weil dann stehen mir gleich die Tränen in den Augen, weil ich echt, ich lief es einfach. Wie es dann hieß, die Festspiegel sind eröffnet und die Fanfare war zu hören. Mir ging es im ganzen Körper rauf und runter Gänsehaut. Plötzlich sprießen mir die Tränen raus. Ich denke mir, du dumme Kuh, Elisabeth. Musst du ja nicht immer gleich heulen. Mich berührt mich, ich finde es super. Klingt wirklich, als ob das für Sie auch ein Ort ist, den können Sie, egal was passiert, gar nicht vergessen, oder? Ich liebe Patersburg. Ich liebe Patersburg.